Wir fahren nach Norwegen. Nicht Italien, nicht in Süden. Wir fahren im Sommer mal nach Norwegen. Für mich war es mal spannend zu sehen, wie Norwegen im Winter ist bei minus 28 Grad mit dem Wohnmobil. Übrigens kein Problem. Dann im Sommer Richtung Italien und jetzt haben wir uns entschieden, wir fahren mal nach Norwegen im Sommer. Weil das muss ja schon beeindruckend sein, wenn es mal hell ist und wenn mal nicht alles nur weiß ist, sondern mal ein bisschen grün und das blaue Wasser. Ich bin gespannt. Auf geht's. Ich auch. Wieder nicht kontrolliert, das ist doch blöd. Wieder nicht, einfach durchgefahren. Mann. Kaum über die Grenze geht der Verkehr aber richtig los. Wie fahren die Dänen denn nur? Ah ja, nun ist unsere letzte Station in Sicht. Hoffentlich schnappt uns nicht das Wohnmobil vor uns den letzten Platz weg. Haveslav Hafen. Hier kostet es 15 € pro Nacht inklusive Strom, WLAN, WC und Duschen. 10 ebene Plätze auf Kies und schönen Blick auf das Wasser. Niebe Brettning heißt das Ding. Eine große Wiese, Spielplatz und eine Grillhütte gibt's auch. Wir treffen keine Mitarbeiter hier, trotzdem als Übernachtungsplatz sehr zu empfehlen. Absolut ruhig und entspannt. Am nächsten Morgen regnet es. Egal. Ab geht es zum Fährhafen nach Hirtshals. Wir kommen an, der Check-in gilt durch die Online-Buchung ratzfatz und zack stehen wir in der Pool-Position. Guck an, da kommt schon die Colorline Superspeed. Die Überfahrt dauert ca. 3,5 Stunden. Wenn man übrigens über die norwegische Internetseite von Colorline bucht, wird es günstiger. Dann mal ab an Bord, schnell noch die Luftfederung auf die höchste Stufe pumpen und auf geht's nach Norwegen. Vor uns taucht eine alte Gitterbrücke auf. Als wir über sie hinwegfahren, bemerken wir, dass unter uns ein Wasserfall rauscht. Der Fluss Lägen stürzt hier als Holmfoss mächtig über große Felsen. Es ist der drittlängste Fluss in Norwegen und entspringt im Nationalpark auf der Hardangervidda. Er soll einer der besten Lachsflüsse in Norwegen sein.
1999 wurden zum Beispiel 20 Tonnen Lachs gefangen. Vor allem die Größe des Flusses und die Kraft des Wassers sind atemberaubend. Und wenn man hier so steht, dann prägt sich eines ganz besonders ein. Die Lautstärke. Da ist der Campingplatz Melos Strand. Es regnet immer noch, wie man sieht. Der Campingplatzbesitzer holt uns nach einem Telefonat ab und führt uns an den Stellplatz. Ich hatte den Platz im Voraus gebucht, weil ich sicher gehen wollte, dass wir für die erste Nacht einen Platz haben. Wäre wohl nicht wirklich nötig gewesen. Ist ziemlich leer hier, aber egal. Hier kostet die Nacht 30 € pro Nacht, inklusive Fähr- und Entsorgung. Strom kostet 4 €. 16 ebene Plätze auf Kies am Wasser des Asrumwanat oder so. Dusche mit separaten Kaufmarken, 2,50 € pro Mal. Naja, ziemlich klein, eine Dusche, eine Toilette in dem Häuschen für jeweils Mann und Frau, haben wir aber nicht besucht. Der nächste Morgen begrüßt uns mit Sonne. Das ist doch herrlich. Den Müll entsorgen und nun per Schnellstraße nach Oslo. Die Straßen sind hier perfekt, kein Vergleich mit deutschen Autobahnen. Und die Aussicht ist auch kein Vergleich. Schau dir das mal an. Die Anfahrt ist ganz einfach und durch das Navi völlig problemlos. Den Platz habe ich auch vorab gebucht über das Internet. Bei diesem einzigen Campingplatz in Oslo kann man ohnehin alles online erledigen. Ganz vorne am Eingang gibt es einen Supermarkt Kiwi, da sind die Öffnungszeiten 7 bis 23 Uhr.
Sogar durch die Schranke kommt man mit einem PIN über die Internetseite. So viel wie hier los ist, ist auch keine schlechte Idee. Das ist also Topcamp Burgstadt. Hier kostet die Nacht 88 € inklusive Fähr- und Entsorgung, Strom und WLAN. Es gibt ungefähr 800 Plätze, sowohl auf Rasen als auch auf Kies. Sehr neues und komfortables Sanitärhaus, das gucken wir uns gleich nochmal an. Und einen Fahrradweg in die Stadt gibt es auch. Circa 10 Kilometer. In die City geht es immer bergab und zum Campingplatz dann aber teilweise ganz schön steil bergauf. Außerdem gibt es noch eine Bushaltestelle direkt vor dem Platz. Wir gehen nur einmal ins Sanitärhaus, da wir ja alles an Bord haben. Grundsätzlich sehr neu und komfortabel eingerichtet. Wenn nur einige Camper ohne Sinn für Sauberkeit nicht wären. Naja, irgendwie überall das Gleiche. Ich fahre mal über den gesamten Platz, so bekommt man einen Überblick. Wirklich ein sehr großes Areal. Da hat man die freie Auswahl. Leider stellt sich heraus, dass die beiden Ladegeräte für die E-Bikes zu Hause vergessen wurden von mir. Also sowas von ärgerlich. Glücklicherweise findet man Fahrradläden über das Internet in Oslo. Das Glück im Unglück, in Oslo gibt es wie in Hamburg nahezu alles. Also machen wir uns mit der letzten Energie im Akku auf durch die Stadt. Kaufen 2 Ladegeräte und gehen dann noch ein bisschen in die City und gucken uns das königliche Schloss, Parks. Ja, den schönen Hafen an, die entspannte Atmosphäre. Und zum Schluss noch das Opernhaus, eines der Wahrzeichen von Oslo. Hier ist es, das Opernhaus von Oslo. Es wurde 2008 fertiggestellt und ist einem treibenden Eisberg nachempfunden. Die Fassade und das Dach, auf dem wir rumrennen, besteht zu 90% aus italienischem Marmor und zu 10% aus norwegischem Granit. Bemerkenswert finde ich, dass der Bau 5 Monate früher als geplant fertig wurde. Das kennen wir als Hamburger gar nicht. 2 Tage Oslo soll genug sein. Wir haben ja nur 3 Wochen Urlaub. Also geht es heute weiter.
Hier mal meine Planung für die weitere Reise. Nichts weiter gebucht, einfach mal auf gut Glück, wir werden schon irgendwie was finden. Als nächstes möchten wir unbedingt noch einen ganz besonderen Elch sehen. Wartet ab, im nächsten Film geht's weiter. Also bleibt dran. Tschüss.